Es gibt ja einige bekannte Frösche auf dieser Welt, zum Beispiel der Kermit von der Muppet Show, es gibt den Froschkönig aus dem gleichnamigen Märli und vielleicht kennt der eine oder andere auch die Wetterfrösche. Ein Wetterfrosch, den hat man in einem Einmachglas gehalten. Dort drin war auch eine Leiter und man hat geglaubt, wenn der Frosch die Leiter draufsteigt, dann wird das Wetter gut, bleibt er drinnen, ist das Wetter eher schlecht. Aber bitte nicht nachmachen, ich glaube, die Frösche sind viel besser aufgehoben in der freien Natur. Ja, das Wetter ist ein Zustand von der Atmosphäre und für viele Menschen ist das Wetter ein sehr wichtiges Thema. Man will gerne wissen, gibt es Regen, gibt es Schnee, gibt es Hagel, gibt es Blitz oder Donner, ist es bewölkt oder scheint die Sonne? Ist es windig, wie sind die Temperaturen, wie ist der Luftdruck? Es gibt auch einige Redensarten und Bauernregeln zum Thema Wetter. Eine bekannte ist zum Beispiel: Nach dem Regen scheint die Sonne oder kräht der Hahn auf dem Mist, bleibt das Wetter, wie es ist. Ja, wir Menschen haben auch in uns so eine Art Atmosphäre, eine Gefühlswelt. Nur fällt es uns eher schwer, die zu zeigen, im Gegensatz zum Wetter. Wenn es zum Beispiel in uns regnet, wenn es bei uns stürmt, blitzt und donnert, wenn wir Kälte spüren oder wenn es uns warm ums Herz ist. Im letzten Jahrhundert, im Jahr 1999, habe ich eine dreimonatige Reise durch die USA gemacht. Und ich habe Halt gemacht, auch in Denver, Colorado. Dort bin ich an einem regnerischen Tag in einem Café gehockt am Fenster und habe auf die Fußgängerzone rausgeschaut und die Menschen und ihre Gefühlswelten beobachtet. In dieser Zeit habe ich noch sehr viele Notizen und Liedtexte geschrieben und daraus ist auch das Lied Wetter entstanden. Und das Lied Wetter, das spiele ich euch jetzt live. Dort hinten scheint grad die Sonne und bei ihr dort hinten ist der Nebel dick, teilweise bewölkt hat sie grad dort unten und er hat es tief für den Augenblick. Mich dunkt sie mir ist Aprilwetter und mein Kopf lässt Gefühl nicht los. Nach aussen strahle ich wie eine Sonne, doch innerlich sind die Wolken riesengroß. Schau mal, wie ihm ist der Himmel blau und sie ist wie eine Sommernacht. Bei ihm sind die Wolken dunkelgrau und die von mir hat eine klare Sternenpracht. Es ist vorbei, ich lass sie frei. Halt's nicht mehr aus, lass meine Gefühle gehen. Ab heute scheint die Sonne, drinnen und draussen. Und wenn's regnen sollte, wie die Tränen lassen, wie die Tränen lassen. Wie die Tränen lassen, lass meine Gefühle gehen. Sag mal, ist bei dir ein Sturm ausgebrochen? Regnet's wie aus Kübeln oder ist's etwa Schnee? Oder hat sich der Wetterfrosch wieder mal versprochen und ich hab das alles vom falschen Blickpunkt gesehen? Es ist vorbei, ich lass sie frei, halt's nicht mehr aus, lass meine Gefühle gehen. Ab heute scheint die Sonne, drinnen und draussen und wenn's regnen sollte, wie die Tränen lassen. Vorbei, vorbei, ich lass sie frei, halt's nicht mehr aus, lass meine Gefühle gehen. Ab heute scheint die Sonne, drinnen und draussen und wenn's regnen sollte, wie die Tränen lassen, wie die Tränen lassen. Wie die Tränen lassen, lass meine Gefühle, La mini Gfühl gah.